begrüße zurück zu Mass Effect 2. Wir sind wieder unterwegs mit unserer Gute-Laune-Kugel Commander Shepard. Und eins vorweg. Nuka, an dich gerichtet, danke für deine Hinweise mit den Planeten, wo wir Element Zero finden. Wir werden das aber eh ganz in Ruhe und ganz gelassen durchlaufen, beziehungsweise wir werden die Planeten sowieso abfarmen. Das ist wurscht, gell? Zwischenrein werde ich mal privat eine kleine Runde drehen. Ich bin ja da eh nicht so, dass wir dann später mehr vom Spiel haben. Genau. Starte Sonde. So. Ich hab's, glaub ich, eh schon mal erwähnt in einer von den letzten Episoden. Das Einzige, Sonde unterwegs. wo ich mich informieren werd, ist die letzte Mission in diesem Spiel. Sonde gestartet. So. Starte Sonde. Ich mein, ich hab zwar schon mal einen Starte Sonde. Ich hab zwar schon mal einen Durchlauf gespielt, wo alles in die Hosen ging, wirklich, aber du kommst nicht weit. Das ist, ja. So. Sonde unterwegs. Sonde unterwegs. Oder? Ich weiß, das ist jetzt nicht unbedingt Starte Sonde. interessant, da permanent immer abfarmen und abgrinden den Scheiß. Aber wir brauchen's ja dann oben raus. Korar, Scanner starten. Ah, da waren wir schon unterwegs. Sonde gestartet. Perfekt. Jetzt hab ich geglaubt, da ist was. Dabei ist es nur die Spiegelung, da so eine komische. Boah. Starte Sonde. Starte Sonde. Schauen wir mal, wo uns die Reise noch hinführen wird. Ich weiß nicht mehr alles. Mann. Ja, natürlich schon ein paar Jahre her, Sonde gestartet. wo ich das gespielt hab. So. Sonde gestartet. Danke, EDI. Also, auf die Schultertasten sollt ich jetzt schon drucken zum Scannen, gell? Ach jo, das bin ich. Perfekt. Starte Sonde. Starte Sonde. Super. Da findest du so viel Platin und in No Man's Sky zum Beispiel findest du selten eins, wenn du nicht unbedingt eine große Raffinerie dabei hast. Toll! Starte Sonde. schauen wir mal nur. Jetzt schau ich mal nur grad, ob ich da irgendwie was find. Schaut gut aus. Ja, perfekt. Wie schauen wir aus? 100 %. Ach, schön. Noch Ba Thalia fliegen wir schnell. Bam, bam, bam. Wir haben die Hälfte unseres Treibstoffs verbraucht. Danke, EDI. Du süße Nudel, du. Boah. Sonde gestartet. Ja, da geht's dahin erst. Bist du wahnsinnig. Starte Sonde. Tuna Wanaru. Wanuro. Na ja, bitte. Ich bin mir zwar gar nimmer sicher, ob du das Element Zero zum Beispiel net in Missionen auch findest. Weiß ich jetzt gar net. Wurscht. Sonde gestartet. Sonde unterwegs. Wir müssen net tanken auch noch und Sonden brauchen wir eh wieder neie. Sonde gestartet. Aber weißt du, ich will dann später, wenn wir mit den Missionen anfangen, ich will net so lang umetum scheißen mit denen später. Sonde unterwegs. Weil, wenn du das Spiel nicht kennst, will ich, dass du das dann ein bissel genießen auch kannst, weißt? Und net mit so einem Schas angelenkt bist. So. Starte Sonde. Wie gesagt, ich werde das privat noch ein bissel durchfarmen. Massenportal. Ein bissel was haben wir ja noch. Treibstoffdepot. Ah, hab ich schon. Wo sind wir jetzt zurückgekommen? Was war da? Der ist auch noch unerforscht. Ich glaub, von Armada sind wir gekommen, gell? Ja. Ba Thalia, da hinten müssen wir. Ah, da hinten haben wir noch ein bissel was zu tun. Höchst. Dann machen wir halt einmal eine gemütliche Partie, heißt. Bam, bam, bam. Da. Ja, Spiel, ich weiß, dass ich RT drucken muss. Mein Gott, na. Ich mein, ich bin eh vergesslich, aber so vergesslich dann auch wieder net. Sonde unterwegs. Sonde unterwegs. Ja. So. Sonde unterwegs. Wie gesagt, ich werd das später dann, wann ma die ganzen Systeme wirklich durch haben, gell? Ich werd aber dann wirklich hergehen und wirklich selber nochmal privat ranfarmen, was ma brauchen. Sonde gestartet. Und den Rest sehen ma dann eh, gell? Weil wir haben noch mit die ganzen Begleitermissionen, mit der Hauptgeschichte an sich selber, mit Omega und dem ganzen Gwagel haben wir noch so viel zu tun. Bissel Element Zero soll da dabei sein, genau. Zack, brack. Sonde unterwegs. Genau, da flieg ich dann privat her. Wir werden das jetzt mal auf 100 Prozent machen. Jetzt weiß ich aber nur nicht, das wird der dritte Planet sein. Wo ist der? Da ist er. Ganz versteckt. Hihi. So. Sonde unterwegs. Wie gesagt, das ist ja da so eine Spielereihe, die möchte ich unbedingt auf YouTube haben. Sonde unterwegs. Komischerweise privat spiel ich eigentlich gar nimmer so viel. Ich spiel eigentlich fast nur mehr, wenn ich entweder für YouTube aufnehm oder für YouTube irgendwas probier und probier anders umsetzen. Eigenartig. Naja gut, man wird älter, gell? Man wird älter. Bin so ein bissel, bin so schon. Starte Sonde. Ich schreite schon langsam zum 45er hin, aber ja, tief in mir bin ich ja dann ein bissel ein verspielter Depp. So. Ah, da. Sonde gestartet. Schön. Sonde gestartet. So. Sonde unterwegs. Ich weiß ja gar nicht, an die gerichtet, die mich schon länger verfolgen. Was haltet ihr eigentlich von so Spielereien wie Dungeon Siege und Baldur's Gate? Starte Sonde. Oder die X3-Reihe zum Beispiel, ne? Was halt's denn es davon? Jeder, der mich halt länger schon verfolgt, ne? An euch gerichtet. Mama mia. Wo muss ich da jetzt hin? Arin Lakan. Wir haben die Hälfte unseres Treibstoffs verbraucht. Danke. Danke für die Info. Gibt's da irgendwas? Unerforscht. Jetzt hat's mich geschreckt, jetzt hab ich geglaubt, das ist die Erde. Naja. Sonde gestartet. Starte Sonde. Naja gut, ich mein, ich muss aber offen und ehrlich so gestehen. Starte Sonde. Was ich jetzt nicht anlieg, Anfang März. Müsst nochmal nachschauen, aber ich glaub, so Anfang März herum. Sonde unterwegs. Jetzt am Wochenend, am 17. auf 18. März. Ja. Da war ich eh mit was anderem beschäftigt. Wo ich mich heute frag, ja, gut, wo sind fast 24 Stunden hin? Ja, war ja jetzt da die, wie sagt man, wie heißt das? Sonde unterwegs. Die WEC, das 12-Stunden-Rennen in Katar, Anfang März, und jetzt, da war am 17. auf 18. März, war ja über die IMSA die 12 Stunden vor Sebring, ja. Ja, und bei solchen Sachen fragst du halt dann, wo 24 Stunden hin sind. Na, da ist aber nix mehr. Ah, das geht noch. Starte Sonde. Ja, da ist aber noch ein bissel was. Sonde gestartet. Starte Sonde. Aber wie gesagt, ich hab beide Rennen nicht schlecht empfunden. Nur, wo ich mir halt noch ein bissel unschlüssig bin, ist diese Balance of Performance. Da bin ich mir noch ein bissel unsicher. Ja, wir müssen auftanken. So. Na, wir werden das jetzt anders machen. Diese Episode machen wir genau eine halbe Stunde. Ich werde in der Zwischenzeit die ganzen Planeten abfarmen. Und sollte sich irgendwas ergeben mit Missionen et cetera, werde ich natürlich einsteigen, gell? Genau, und dann schneide ich daraus eine schöne Episode zusammen. Aber das ist ja auch noch nicht abgefarmt, oder? Da können wir auch noch was deichseln und dran. Am Urtak. So. Sonde gestartet. Mittel. Sonde unterwegs. So. Ist die letzte, ich versprich's euch, das ist die letzte Episode, wo wir da abfarmen. Genau. Und sollte irgendwas auf einem Planeten passieren, werde ich natürlich aufnehmen. Und das dann schön zusammenschneiden. Sonde gestartet. Weil offen und ehrlich gesagt, irgendwie ist mir grad ein bissel langweilig. So. Sonde gestartet. Und ja, mir wird mittlerweile sehr schnell langweilig. Offen und ehrlich gesagt, ich freu mich jetzt schon, wenn ich im Mai mich um 3 Uhr morgens, na, machen wir 4 Uhr morgens, ins Auto reinsetz. Aha. Wenn ich mich dann ins Auto reinsetz und knapp 10 Stunden Richtung Belgien unterwegs bin. Abgebaut. Ah, da hinten ist er schon. Kurzen Augenblick bitte. So, da bin ich wieder. Ich hab jetzt nur in Controller angeschlossen an den Strom. Bin durch. So. Sonde gestartet. So. Sonde gestartet. Ja, wie gesagt, das machen wir jetzt noch soweit fertig. Den Rest farm ich privat ab fürs nächste Mal. Starte Sonde. Dann können wir in der nächsten Aufnahme wieder mit Story weitermachen. Weil ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, das langweilt mich grad zu Tode. Sonde unterwegs. So. Nur ich bin mir noch nicht ganz sicher, mit was wir anfangen. Aber das werden wir in der nächsten Zeit dann außerfinden, außerforschen, mit was wir anfangen können. Dass du auch ein bissel an Spaß hast dabei, gell? Ich mein, ich weiß nicht mehr, in welchem Teil. Teil 2 oder 3. Sonde unterwegs. Da hast du eine Erweiterung, oder was, eine Story-Mission, eine Erweiterung, keine Ahnung. Sonde gestartet. Wo du dich mit einem Doppelgänger vom Shepard auseinandersetzen musst. Das ist recht lustig, ja. Da war jetzt grad was. So. Sonde unterwegs. Ja, so eine Stund, so eine halbe, dreiviertel Stund mach ich das so in ein paar Tagesabschnitten immer wieder. Und sollte sich eine Mission ergeben, nehm ich's auf. Starte Sonde. Weil wie du hörst es vielleicht an meiner Rhetorik, es langweilt mich momentan. Jetzt war's, also Omega-4-Portal, genau, das ist ja dann später oben raus unser eigentliches Ziel, gell? Sonden, Credits haben wir auch genug, Massenportal, pff, wir wollen dort hin, 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ja. Hoppala. So. Sonde unterwegs. Ja, sehr gut, EDI. Sonde gestartet. Starte Sonde. Sehr gut. Boah. Sonde unterwegs. Ich weiß ja gar nicht, ob das so drinnen ist wie im ersten Mass Effect, dass du auf die ganzen Planeten auch so viele Nebenmissionen hast. Das wiss ich gar nicht mehr, ehrlich gesagt. Naja gut, ist ja auch nun schon etwaig ein paar Jahre her, gell? Sonde unterwegs. So. Sonde gestartet. Ah ja. Ja, weißt was? Wir fliegen jetzt mal weiter zum nächsten Planeten. Wie gesagt, das schnapp ich mir Sonde unterwegs. nur einmal, wenn mer fad is. Aber momentan hab ich irgendwie so das Bedürfnis, das Ganze fertig zu machen heute in dieser Aufnahme. Hab jetzt aber eh schon 300 Mal gesagt, da siehst, ich wiederhol mich und weiß aber, dass innerlich is mir so extremst langweilig grad mit dem Scheiß. Starte Sonde. Und spiel aber trotzdem nimmer weiter. Ja gut, weil ich das endlich einmal hinter mir haben will. Unterwegs. Hinter mir haben will, so heißt's. Sonde unterwegs. Starte Sonde. Das wär's gewesen, ha? Für die Mission da a Cheat-Terminal. As Mod. Alter, gib ein, 200 Millionen Starte Sonde. Element Zero, 300.000 Quadratrilliarden an Iridium und so weiter und so fort, gell? Starte Sonde. Dann ersparst du den Scheiß auch. Naja. Sonde gestartet. Sonde gestartet. Aber demnächst, ich hab schon gesehen, demnächst dann, wenn das vorbei is, will ich wieder mal 2 Stunden aufnehmen. Mass Effect, damit ich wieder ein bissel mehr reinkomme, auch in die Geschichte, damit ich mich da ein bissel zurückerinnern kann, was halt am sinnvollsten wäre, wenn wir weitermachen. Ich mein, gelevelt hätt ma ja ganz gut eigentlich im ersten Teil. Sonde unterwegs. Da. Da haben wir noch schnell irgendwo a Sonde ausseh. Boah. Sonde unterwegs. Ja, ab zum dritten Planeten. Sonde unterwegs. Oh, ich hab grad 5 und kurz einen Blick. Was ich jetzt genau sag. 75 Gamerscore hab ich jetzt gekriegt für Weltraumforschung. Sonde gestartet. Für das, dass ich den Xbox-Account schon so lang hab und mit der 360, nein, mit der 360 angefangen hab, hab ich eigentlich eh noch nicht so viel. Starte Sonde. 25.000 is, glaub ich, nicht so viel. Sonde unterwegs. Starte Sonde. Aber Nuka, danke für deinen Tipp. Im Privaten dann, wenn ich da die Planeten fertig abbau, werd ich mir den Tipp zu Herzen nehmen. Werd mir die drei Planeten, die Systeme außerschreiben und dann wieder alles nochmal abgrinden. Genau. Und dann geht's in der nächsten Episode endlich weiter mit Story. Sonde gestartet. Ich mein, ich kann's eh erzählen, das is ja kein Geheimnis. Ich hab's ja im Community-Tab eh schon geschrieben, dass ich mir Sonde unterwegs. gestaffelte Spiele vornehme. Jetzt nicht so, wie viele es machen, eine Staffel und dann ein Spiel neu anfangen. Nee, nee. Bei mir wird es so ablaufen, das hab ich aber eh schon erklärt irgendwo einmal. Ein Spiel fang ich an, Sonde gestartet. Das kommt in Staffeln und denselben Spielstand spielen wir einfach weiter. Und ich merk nur grad, dass ich momentan müde bin. Heut ist der 18.3., in knapp 9 Stunden sollte das Video online sein. Ja, 3 Uhr morgens, genau. Und abgebaut. Ach, schön. Und natürlich hab ich schon vorproduziert, ne? Braucht ma net reden. Und mit SnowRunner fangt der ganze Quargel ungeschnitten an und irgendwann wird halt auch No Man's Sky von vorne anfangen. Ich hab heute knappe 4,5 Stunden nur Video geschnitten, ein Video, zwei Videos vorproduziert, so die Prolog-Staffel mit zwei Episoden und muss da offen und ehrlich so gestehen, ich habe für diesen Spielstand, dass wir weiterkommen, warte mal ganz kurz, dass wir weiterkommen mit dem ganzen Quargel, für später dann oben raus, dass wir weniger farmen müssen. Der derzeitige Spielstand für No Man's Sky in der ersten Staffel wird ungefähr so um die, oder beträgt derzeit knapp 43 Stunden. Ich bin des Grindens müde. Genau. Also dann bis zum nächsten Mal und wir speichern dort jetzt einmal. Und wie du siehst, Tagebuch, irgendwo werden wir anfangen und werden uns die Mannschaft aufbauen. Wir haben noch etwaige Aufträge. Absturzstelle der Normandy. Vermisste Crew finden. Das haben wir ja schon gemacht. Oder nicht? Aha. Overlord, nach Eite fliegen. Ja, also wie du siehst, wir haben genug zu tun. Und ich freue mich schon auf ein Spiel mit einer guten Geschichte. Bis zum nächsten Mal. Baba. Vergiss XCOM nicht. Auch ein gutes Spiel. Ah, das wollte ich euch schon mal sagen. Wenn ihr auf die glorreiche Idee kommt, euch XCOM zu kaufen, dann bitte macht's es am PC. Billiger. Für die XCOM-Version der 360 wird auf Xbox knappe, glaub, zwischen 60 und 70 Euro verlangt. Für die 360er Version. 2K halt. Bis zum nächsten Mal. Baba.